Und außerdem hat der Direktor geraucht wie eine Schmine. Das ganze Büro ist nämlich in einem grau-gelben Schleier von Zigarettenqualm gelegen, was der Charlie ziemlich gestunken hat. Lang und breit hat der Herr Kaspar die Geschichte vom Kloster und der Schule erzählt und zum Schluss diesen drei eine 10-seitige Hausordnung verteilt. Nachtruhe, Strafen für d'Spätkomm im Unterricht und ganz viel Verbot. Baden im See, Benutzen von den Boot, Schlittschuhlauf auf dem See, Klettern auf den Bäumen und noch viele andere Sachen waren ohne Aufsicht genauso verboten gewesen wie Besuch auf dem Mädchenzimmer von Buben und umgekehrt. Oder etwa zu essen und trinken in der Bibliothek. Charlie hat sich gefragt, was denn eigentlich noch erlaubt ist, ausser Duftzgi zu machen. Das Bootsverbot ist dem Direktor ganz besonders am Herz gelegen und er hat nochmal darauf hingewiesen. Charlie war froh, dass sie nicht für längere Zeit hat müssen da bleiben. Jetzt habe ich nur noch eine Kleinigkeit. Die geht aber nur dich etwas an, Katharina. Charlie. Wir sagen alle Charlie. So, wie auch immer, deine Noten in Mathe und Englisch sind sehr schlecht. Wir haben für dich in diesen Fächern Nachhilfelektionen vorgesehen. Ja, dann halt. Muss der Kaspar ausgerechnet an das erinnern? Schliesslich ist sie nur daher gekommen, um einer Schrottjägerbande das Handwerk zu legen und der Tante Clara ihren Motor wieder zu erobern. Jetzt haben die drei das erste Mal ihre Zimmer bezogen. Und Charlie hat schnell mit dem Handy der Clara berichtet, dass bis jetzt alles nach Plan verläuft. Also, toi, toi, toi. Und wenn unsere Gespräche irgendwann einmal sollten gestört werden, sag einfach „Totalschaden“. Und dann weiss ich, dass du jetzt nicht mehr kannst frei reden. Alles klar, Tante Clara. Tschüss! Also, Johanna, Tante Clara und der Bert haben alles vorbereitet. Auf dem Plan da ist das erste Treffen mit dem Bert eingezeichnet. Sind ihr parat? Die Vertrauensschülerin Elli kommt in 2 Minuten und zeigt uns das ganze Internat. 2 Minuten langen. Komm rein und mach die Türe zu. Also, sobald Tante Clara transportfähig ist, treffen wir uns da auf dieser Insel. Das ist das Internat, der untere und der obere See. Und da, mitten im oberen See, ist eben die Insel. Das kommt mir irgendwie bekannt vor. Klar, das ist die Insel von Bert. Da sind wir einmal in der Sommerferien. Es gibt da also zwei Seen. Einen unteren beim Internat und den oberen mit der Insel von Bert, wo mit dem unteren durch einen langen Kanal verbunden ist. Versteck den Plan unter der Bettdecke. Herein. Hoi zusammen. Seid ihr die Neuen? Ich bin Elli, die Vertrauensschülerin. Seid ihr parat für einen Rundgang? Wie abgemacht hat Elli den drei Fallschwestern die ganze Klosteranlage gezeigt und erzählt, dass es an der Schule viele AGs, Arbeitsgemeinschaften, gibt.